Zitrone-Mohn-Overnight-Oats mit selbstgemachtem Lemon Curd. Gerade im Sommer liebe ich ja alle Rezepte mit Zitrone, die nicht nur super erfrischend sind, sondern auch ganz einfach gemacht. Die Oats lassen sich einfach am Vortag vorbereiten und wer Bock auf Meal Prep hat, macht einfach gleich mehrere Gläser davon. Die Base ist auch super schnell gemacht. Nehmt dafür Haferflocken zusammen mit veganem Proteinpulver, etwas Mohn und Salz. Zitronenschale und Saft darf natürlich auch nicht fehlen. Dazu noch Leinsamen und Mandelmilch, alles gut verrühren und über Nacht ziehen lassen. Für den Lemon Curd habe ich Wasser zusammen mit Zitronensaft, etwas Zitronenschale, Erythrit zum Süßen, Stärke und etwas Kurkuma für die Farbe verrührt. Das Ganze kurz in die Mikrowelle gegeben, bis ein Pudding entstanden ist. Den habe ich mit Frischhaltefolie abgedeckt und fest werden lassen. Das Rezept ist gleich für 2 Portionen geeignet. Ihr könnt den Rest aber auch als Aufstrich oder für andere Rezepte benutzen. Ich habe es auf jeden Fall mit einer Quarkalternative verrührt und auf den fertigen Oats verteilt. Das Ganze dann noch mit Mohn bestreut. Und wer richtig Bock hat, kann die Oats jetzt noch mit etwas Lemon Curd dekorieren. So einfach sind